Wo war ich in der Nacht? Von Freitag auf Montag. War ich rein? Drei Tage wach. Melz oder einfach im Doma. Ich wackele auf, es fühlt sich an, als ob mein Kopf explodiert. Einer der Sommerhits 2015 ist wohl der neue Song von Mallorca-Star Peter Wackel. Der Song reißt das Publikum mit und ist somit partyfähig. Und das nicht nur auf Mallorca, wie man hier auf einem Festival im Sauerland sieht. Wackel hat das Publikum mit dem Song fest in der Hand und das macht einen guten Hit aus. Das ist übrigens nicht der erste erfolgreiche Hit von Wackel. Mit Party, Palmen, Weiber und einem Bier ist der Mallorca-Sänger groß geworden. Im Bierkönig auf Mallorca wohl die Nummer 1 und auf Deutschlands Partys ein gern gesehener Stimmungsmacher. Und mit so einem Song, da geht's auch schon mal mit A Cappella. Also Herr Wackel, wo waren Sie in der letzten Nacht? In der Nacht war ich in der Nacht, von Freizeit auf Monat, war ich gleich, drei Tage wach, Hammer, oder einfach im Koma. Und ich denk mir, so ne Scheiße.